Den wir benötigen. Bissje Lava. Un bestmöglich vielleicht noch Teer. Ja, Diamanten. Gut, ja. Diamant, hast du doch. Das geht ja da runter, ne? Scheiße. Da brauch ich en annern. Der Super-Ektivator. Corruption Layer, aha. Stalactite Layer. Natürlich Depp. Hätt den bauen sollen. Ja gut. War ein gepflegtes Eigentor. Ja, Wormwood, oder wie heißt denn du? Du Depp. Der Hotfoot, mir wurscht. Der schluck ich trotzdem. Der falsche 50er. Möcht meinen Diamanten haben. Obsidian-Schwert. Schau, schau, das so. 32. Ja, das ist ja eine reiche Beute. Aber Obsidian-Schwert hab ich schon. Und Baby Hotfoot. Ja, verdammt. Bin der Scheitelzieher. Bin ich drin. Pass auf, Armschienen. Zieh die an. Die passen schon. Und der nächste Hotfoot. Und mein Trank, jetzt schon. 5 Sterne. Ah ja, Sulfur. Nimm das mit. Ah, auf der Runden, kein Wunder, dass die so spawnen. Wird's heller? Ein bissje, oder? Alter, mir brennen die Füß. Da ist mit der Trank. Da fehlt mir irgendwas, oder? Die Lava. Scheiße. Wo war denn die Lava? Da drüben ist eine. Moment, die Hacken ein bissel abkühlen. Vielleicht ein bissel ausgehen. Die darf ich ständig hochruckeln. Ja, Hotfoot, der ist wieder da. Der gemeine Hammi. Weißt du was? Warte mal. Eine Ladung langt aber nicht. Hat ihn zerdroschen schon, oder? Was ist zerdroschen? Ja, die Lava. Jawohl. Oh, Fründe, mir brennt de Husch. Un die Panik brach die aus. Also, der Soundtrack passt do perfekt doba, oder? Besser hätt er gar net gewählt sei könne. Do, wer braucht jetzt? Oh Gott. Monster Gizzard, des hab ich gar net. Ja, mir müssen die in die Winterwelt. Moment, bis abkühlen. Eine winterliche Welt, hat er noch net gesehen. Vielleicht do hinten, oder? Do im Gebirge, do, mein ich, kann was gehen. Aber ich glaub, do muss ich zur Nacht um. Also, is noch ruhig fertig. Kann e bissel schneller gehen. Etwas Thalasit. Un do hammer Lumit, ja, do schun. Corrupted Stone. Bumm, do sin mer richtig. Lumit, so komm. Corrupted Dirt. Bei der drunten is immer hoaß, gell, aber do vergift ich mich. Un gegen des Giftzeig, was möcht ich noch? Die Feuerbombe. Des korrupte Wasser. Scheiße. Des is ganz unten, gell? Ja, Mann, des kann ich mir aussuchen. Ob ich verbrenn oder ob ich mich vergift. Mach ich nämlich mit. Er braucht noch. Also, noch 3 Minuten. Also, bumm, do grab ich noch e bissel. Von der Grub bis zur Vergiftung. Wobei, do bin ich schon. Ja, das Ende der Welt. Du Heiliger. Moment, Buam. Bissel die Fieß warme. Bevor ich an Vergiftung stirb. Do dran war noch Mold, gell? Wart einmal, jetzt hol ich mal. Mold brauchst du immer. Für den Club of Go. Oh, schau, des is jede Menge Lava. Bist du fertig? Noch net. Do drinnen noch, gell? Ja, das is grad die Frage, wie ich do obe kimm. Corrupted Wood. Do is awwer der Teleporter. Dabei brauch ich Crystal Shard. Wobei, ich krieg ich zusamm. Oh, du Monsterlein. Hab dich schon gesehen, oder was? Hoffentlich kimmt der do net raffa. Oh, Scheiße. Seht ihr was? Do drunter is Lumit. Ah ja, die wollte noch. Das heißt, wir bauen uns jetzt da noch einen Teleporter für das nächste Mal. Hey, Kumpel! Brauchst du die Bombe? Oh, warte mal, bin ich gleich hin. Ich brauch einen Sack. Hey, do hab ich in ein Riesenloch reingeschossen. Ja, ja, Diamanten. Oh, bumm, warte, was wird gewesen? Mein Lumit, ich hab's. Das edelste Metall da drinnen. Oh, Freunde, ich brenn. Aus welchen Gründen immer. Geh doch. Der Raubwold. Also, bumm, die Diamanten holen wir das nächste Mal. Die weiß ich nicht. Weil nur, ne? Freunde, ich hau jetzt ab. Denn wir machen jetzt eine Pause. Wohlgepflegt wie immer. Pass auf, Lumit-Handschuh. Dabei brauch ich allerdings acht Stück. Diamanten hab ich. Da fehlt mir grad das Erzzeug. Das hab ich auch. Na gut. Ich glaub, ich kriegen wir das nächste Mal zusammen. Der Teleporter. Ja, pass auf. Crystal Shard. Wobei, hau das durch. Passt schon. Corrupted Stone. Slabs hab ich. Vier, die langen mir. Aber diesen Krempel, den kann ich mir mittragen. Pass auf, eine Ladung umme. Dann is er fertig, oder? Mit dem Critical Shot. So, da hammer jetzt Corrupted Dirt. Wart emal. Erde. Haben wir Erde? Nein. Was hammer da? Stein. Die Schreibkanone, oder was? Eisen, Obsidian, Münzen, Erde. Die Lava. Das is Stein, oder? Das is so. Sulfur is aa Stein. Corrupted Stone. Mold. Warte, Mold braucht eh nirgends, oder? Also für den Schleim. Lumit hab ich dabei. Und Diamanten. Hey, da war do einer. Bei der Plattel her. Die schmeißen mer nur ei. Die Diamanten. Dann hammer jede Menge noch Dächer dabei. Halt der Deckel, du. Eine damit. Und tierische, also pass auf. Dieser Skeletstone. Du, ja, du eine. Pass auf, wie schaut das aus? Geh schon fertig. War da noch was? Nein. So, ich glaub, ich darf bald ein Gebäude bauen. Für meine ganzen Teleporter. Oder schnell soll ich da einer? Wie schaut aus, bist du fertig? So, dann gönnen mer noch einen Teleporter, wenn ich Magnetite hätt. Ich hab kein Magnetite. Nicht dein Ernst? Komm, kein Magnetite. So, da hab ich den Scheiß wo hingeworfen. Da is er. Magnetite und der Stein. Das is ein guter Plan. So, Tobi, vier Teleporter, die klangen. Aber die verpflanze ich jetzt nächstes Mal. Bumm, jetzt gibt's eine Pause. Denn in der Aufnahme haben wir das Lager geschafft, seht das? Ein stolzes Lager. Ich mein, einer stolzen Sau. Muss ich grad ein bissel einsortieren. Und die Feinheiten kommen auch noch. So, Pause machen wir wieder mal im Kammerlommert. Okay, Freunde, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal werden wir dann das Lager sortieren. Bis dann und Servus.